Level complete. Da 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 da. Na gut, schauen wir, dass wir einen Save Point finden. Wo hat es vorher rausgekickt? Vorher, oder? Kurz vorher. Ah, wo dieses Typ reingekommen ist, genau. Der, was mit Deutsch redet wieder. Ah ja. Eigentlich müsste ich schon einmal eine Folge aufnehmen, einfach wegen dem. Naja, nee, ist so geil. Klar! Ja, jetzt ist richtig schönes Deutsch. Aber es ist cool, dass es überhaupt jemand macht. Also ich meine, ja. Microphone muted. Okay, tschüss! Microphone activated. Ah, Aha, this looked like work of goblins. Oh, der Vampir. Vlad. Das ist der Deutsche, der bei mir redet. Der gleich. Ja, also von der Stimme her. Weil er redet recht in dieser Sprache. Aha, so wäre geil. Hey, aua. Oh, Vega, hilf mir! Warte, warte. Weg, weg, weg. Oh, das war zu nahe gewesen. Oh, die. Oh, ich muss abhauen. Oh, da fetzt einer. Nein! Er beißt dich. So, warte Was mal. hast du geschossen? Steinli. Oh. Darfst du mir wiederbeleben? Ja, ich muss gerade das Bell finden. Ah ja, das ist es gewesen, genau. Ja, gut, das Werk von Goblins, mir doch scheißegal. Der Motherfucker! Der! Ich komme nicht weit mit denen, das schießt mir. Au, wir sind immer zu nah voneinander, oder Scheiße. Was? Smashing! Au, ich brenne. Hey, hörst du auf? Der ultimative Mage! Ja, ich habe nicht das Gefühl. Merci. Was hast du Ich hab keine Ahnung, ich hab nur die untere Taste gedrückt. ASDF die ganze Zeit. Und ein paar harte Spells rausgetatscht. Ja, das ist das Gleiche, wenn du Street Fighter spielst und einfach Vollgas Konsole, Controller durchmäschst. Das ist genau das Gleiche. Was? Wenn du gegen irgendwie Ah. Hoppla. Wenn du ein Game spielst, ein Fighter-Game spielst und einfach alle Knöpfe drückst. Das ist genau das Gleiche, es nützt dir genau gar nicht. Doch, es hat sehr viel Damage gemacht. Oh shit, Achtung Vega, ich bin im Spellen. Warte, Smashing! Ich bin tot. Ja, ich sehe es. Okay. Dort ist ein Buch drin. Ah ja, schau da. Die Rain. Regen. Aber das können wir auch selber herausfinden in dem Fall. Hä? A und Heal. Ah, und Heal. Was? Keine Ahnung. A und. Ich sehe nicht, was das andere ist eben. Ah nein, das ist zu viel gewesen. Nein, doch nicht. Ich sehe es nicht, was ist das? Das zweite? Ah, Rain. Stein? Nein. Haben wir das noch gar nicht? LOL! Drück mal Wasser und Frost. Das tut nicht, gell? Ja. Ups. Ah, Ah, nein, du kannst kombinieren! Okay, ich habe zum Beispiel Frost und Wasser und krieg so ein neues Element. Ah ja, stimmt. Vanilleeis. Ah, das ist wahrscheinlich auch das, was wir hier haben. Was ist das? Rain? Ist das Schild und etwas? Wasser und... Ja, so kannst du Regen machen, aber... Mit Rechtsklick nachher. Ich frage mich, was das andere ist. Ich kann das Zeichen nicht Ich sehe es auch nicht. Aber wie machst du Regen? Also Regen machst du sonst mit E und Q. Vielleicht ist das ja etwas X-beliebiges. Oh. Aber ich will jetzt noch. Ah, der Schild. Weißt du was? Ein Schild macht immer so eine Schildform. Zum Beispiel, wenn es Wasser und Schild machst, dann machst du so eine Art einen Regenschild. Ja. Vielleicht ist das einfach eine bestimmte Form oder so, wo du kannst machen. Warte jetzt mal. Ich habe herausgefunden, wie Dampf geht. Dampf. Feuer und Wasser natürlich immer im Mond. Aha. Also ist Wasser. Nein, warte. Also zuerst kommt. Zuerst musst du. Du musst. Warte. Du musst Wasser, Wasser, Feuer, Regen. Oh. Wasser, Wasser, Feuer. Ja, Wasser, Wasser, Feuer. Leertaste. Ah, du musst Dampf und Wasser eigentlich. Okay, krass. Ah, und das ist das Dampfsymbol, jetzt check ich's, ja. Jetzt müssen wir aber schauen, dass wir das da. Mega, nein, mach's nicht! Au. Button Smashing! Oh. Ich darf keinen Blitz, während ich nass bin. Du bist noch What? nass. Ah, shit, logisch. Und ich kann natürlich nicht reviven. Dann. Ah, das muss ich mich dran gewöhnen, Mann. Wenn du nass bist, also ich einfach sofort abtrocknest. Umgekehrt kannst du natürlich. Ich könnte Goblins auch umbringen, wenn sie nass sind. Aber Regen ist nicht Warte, warte. nice. Mit Stein kann man sicher auch etwas Geiles noch machen. Ein Feuerball. Nice. Ja, der ist weg. Ah, mit Strange Battle Bitch! Oh! Warte mal, was habe ich jetzt da gemacht? Ah, ich kann Wo mein wärst- Schwert aufladen. Nice. Wie? Wie hast du das gemacht? Du nimmst ein Spell, zum Beispiel irgendwie, ich weiß auch nicht, Blitz oder so, und dann schlägst du einmal. Hast du das auch? LOL! Was hast du jetzt? Pistole? Ausgewählt. Ja, aber nachher habe ich auch das Schwert. Der Hit. Oh, Feuerblitz. Ah! Oh, shit, der ist krass. Oh, shit. Nein. Nice. Ja. Hey, fahr ab da. Ja, Mega, du blitzest mich! Ich fang dich dran. Warte, hast. David. Ah, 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 ah. Oh. Ich Du brenne! brennst, du brennst. Oh. Oh. Das Ich ist hab so schade Stein gewesen. reingekommen. Das ist schade gewesen. Okay. Oh shit. Self und. Okay. Komm. Muss ich näher sein? Leertaste. Echt Ja. Leertaste. Es tut gut nicht. Ja, du hast halt den falschen Spell gemacht. Du musst zuerst healen und dann Ah, Blitz. zuerst heal, okay. Ja, das ist eben das Problem. Warte mal. Was? Drück mal D und dann mittlere Maustaste. Aha, ja, du kannst dir einfach einen Stein einfach auf, ja. Eben, das habe ich vorher gemacht, aber ich D cool gekommen. Dazu das auf der Grind. Okay. Ja, du musst ja schnell links. Ja, merci. Ah, too Weißt du, das kann ich much. als. Nein, du musst Ah. dich selber, das nützt. Ja. Ah shit, jetzt habe ich mich dran gezündet. Ist gut, ich glaube, wir haben es geschissen gekriegt. Einigermaßen. Haben wir das Buch immer noch? Oder wollen wir das nochmal? Ah nein, es ist wieder weg. Ja. Ja, wobei. Nein, Nein, warte, haben wir es schon? Confuse. wir mal durch. Nein, wir haben es. Hä? Ah, ich habe es nicht aufgepickt, ja, logisch. Also, irgendwie brauche ich solche schlaue Spells, die man kann schicken kann, irgendwie. So nicht. Normalen sind irgendwie viel besser. Ach, sorry. Läuft rein? Ja, ich versucht, du hast mich geblockt. Ja, ich hab's gerade gesehen. Easy. Oh shit. Ja. Hey. Hat ich noch wollen trocknen. Ja, schon gesehen. Und dann hat ich angezündet und dann hat ich das gemacht. Ja, hoi. Ja, das stimmt. Ja, uns laufen wir echt durch. Naja, schnell am Chef daheim sagen. Egal, hoi. Easy peasy! Easy peasy. Au. Was? Not found ist etwas gewesen? Was? Okay. Das Aha. Oh, was ist das? Ich glaube, es hat etwas triggert. Whack a Crack. Was ist das? Das Schiff? Ja, das sind Banditen. Oh, ich bin am Links. Rabbit for the river. Ra, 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 ra. Was habe ich jetzt dir eins gehauen? Au! Warte, ich kann sich schnell. Ah! OP! Warte mal. Ah, jetzt tue ich die natürlich heilen. Das ist ein bisschen scheiße. Oh shit. Oh, nein! Kannst du mich schnell reviven? Ja. Du bist nass, du bist nass, du bist nass. Ja, ich merk's. Ah! Für ihn! Nein! Shit! So geil. Jetzt bist du trocken, jetzt kannst du. Nice. Ah! Nein, und geht wieder. Nein, mega. Nein! Was ist das für eine Bombe? Der Goblin. Mit Stoß kannst du Bomben ausweichen. Aha. Aber es ist so komisch. Das Problem ist, ich habe kein schlaues Spell, das ich gar sauber. Ich weiß auch nicht, wo ich angreife. Was machst du meistens? AS? ASDF. Einfach ein bisschen draufhämmern. Okay. Dann schauen, was rauskommt. Die oberen sind mehr so Passiv-Spells, habe ich das Gefühl. Ja. Die unteren sind so ein bisschen. Oder kannst du sie so verstärken? Aber ich finde mir jetzt das allererstes Schild rein. Ja, das stimmt. Das habe ich auch verhängt. Also, EW mache ich. Mhm. Ra, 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 ra. Ich frage mich, check, ob es gar nicht mehr losgeht, wenn die Katze vorbei ist. Ja. Ah, was? Jetzt ist gegangen. Ah, Bömbis. Shit. Ah, Bomben kannst du ihn nicht zurückschicken. Oh. Ich brauche Hilfe, ich brauche Hilfe. Ja, shit, shit. Heal OP! Ja. Ich tank sie. Greif sie an hinter dir, Mega. Ich hätte lieber den... Au! Ich tanke! Was habe ich jetzt gemacht? Ah, das ist schlecht gewesen. LOL, ich habe einen gecrittet. Ja, super. Wieder an YOLO. Ich brenne wieder, ich bin tot. Nein, shit. WS, WS, WA, meine ich. Nein, der andere. Doch, der ist auch gut. Und wie? Shit, da kommen immer noch mehr raus. Wow! Aua. Ich hab mich selber umgebracht, ich mit dem Stein auf den Gring gefitzt. Okay. Okay. Es geht auch. Mass! Die Masse, Mann. Oh! Warhammer. So ein Arsch. Ja, vielleicht kannst du die Zange dort noch nehmen. Ja, die Pistole. Nice. Ich geh mal weiter. Oh. Ich sehe ihn gar nicht. Ja, super. Be on your guard. Ja, also ich habe auch noch so einen richtigen Spell. Also ab und zu habe ich üble Spells und ich würde gerne wissen, wie die gegangen sind. Ja, das ist genau so der Punkt. Achtung! Njom, njom. Oh, oh. Ja, der ist recht OP. Also S, S, D, F, F. Mit recht Damage. S, S, D, F. Ja. S, S, D, F, F. Okay. Ah ja, das ist nicht schlecht. Oh, warte, ich muss den Hammer wieder nehmen. Ja. Oh, ein Troll, schau mal. Oh. Oh oh, das war schlecht gewesen. Ah. Du brennst? Ja. Ich bin Feuerding drin. Wir sollten auch viel mehr mit den Barrieren arbeiten, weißt du? Ja. Viel mehr. Was kannst du zum Beispiel irgendwie... Ah, hast du jetzt eine Dampfbarriere oder was hast du gemacht? Nein, Das könnte man irgendwie eigentlich auch. Voll. Aber die macht nichts, du wirst nur nass. Nichts. Okay. Hier könnte man eine Magiebarriere nehmen. Ui, das ist gar kein... S... Ah, warte, ich bin falsch. S, E. F, F. Okay. Ja, wir sind ja gerade ein bisschen ausprobieren, was man alles so machen kann. Genau. Also wenn ich jetzt S und E mache. Okay, also das ist mal E und S und oh. S und E ist das gleiche. Ja. Au. Oh! Oh, das ist nice. R und S. Warte, wir müssen etwas ausprobieren wegen. Musst du mal schnell das Mongo herheben. Okay. Ja. Das ist Q, R, Q, F, S, D. Kannst du das alles? What the fuck, das geht nicht. Okay. Also Q, R, dann machst du den Frust. Ja. Dann tust du das S rein, als Blockade sozusagen, machst F. Ja. Warte jetzt. Nein, jetzt habe ich zweimal Wasser. Ja, F löst zweimal Wasser. Ah, du musst zuerst den Dampf machen. Okay. Du musst zuerst den Dampf machen. Ja, dann kannst du Q, R. Dann kannst du... Nein, jetzt habe ich zweimal Wasser. Wieso habe ich zweimal Wasser? Dampf und Eis. Dampf löst auch Wasser, Eis auf. Ja, genau. Also machen wir es halt so. Dampf, Dampf und S und... Ah nein, Dampf, Dampf muss ich nicht. Kann ich aber jetzt so ein A rein tun? Mhm. Voll, doch, kannst du einen Blitz rein tun. Beim Frost kannst du einen Blitz rein tun. Ah. Warte. Und ein Blitz. Nein. Was? Was? Dampf. LOL! Und ein Blitz. Was hast du gemacht? Oh, okay. Ist zwar nicht so schlimm. Dann kann ich aber chargen. Okay.